Scher dahin heißt diese feine Gruppe aus Südtirol. Heute angereist zu unserem Tag der Volksmusik am Berg, im LaSida in Serfaus. Am Furgler heute oben sogar noch Bergmess, die werden Nachmittag dann eintreffen. Ein herrliches Wetter. Viele, viele Urlaubsgäste, Einheimische, die sich heute aufgerafft haben. Ich glaub, aufraffen war's keins, sondern einfach den Tag, den schönen Sonntag genießen. Ich sag noch einmal ein herzliches Grüß Gott in die Runde. Genießt den Sonntag. Singt einfach mit, weil Singen ist doppelt gebetet. Da spart euch die Sonntagsmesse. Liebe Freunde aus Vorarlberg haben sich da eingefunden. Die wissen natürlich immer, wo spielt sich's ab, oder? Ein herzliches Grüß Gott euch. Gut gespeist? Ja. Tag der Volksmusik im LaSida in Serfaus. Dieses schöne Panorama, muss ich über die Brüstung steigen. Blick den Kaunergrat. Und da die Heimischen. Blick auf den Bezid und nochmal zurück auf den Furgler, wo heute Gipfelmess ist. Allen Gästen noch einmal ein herzliches Grüß Gott und einen schönen Sonntag.